Hallo und willkommen hier bei Dying Light 2, Stay Humans, da mit dem Mond und mir, nein, mit mir Fatzki und Paui. Und da um die Ecke. Weil heißt gibt die Pornosammlung. Allein schon wegen Baalsebub 4, das ist eine Rarität und so. Was? Was? Es wird eine Aufnahme gemacht? Hallo und herzlich willkommen zu, ja, Dying Light heißt das Spiel. Also bei mir sieht es ziemlich dunkel und düster aus, wie ein Bärenarsch drin. Ja, guck, lauf mal hier durch, das ist ja gar nichts ohne Taschenlampe. Oh, so. So meinst du das? Ohne Taschenlampe. Oh ja, voll. Ja. Stell dir vor, wenn du da die durchläufst, weißt, dass überall solche Krieche oder was da Schläfer und alles rumliegt. Oh, Fahrrad. Ja, 2 Minuten. Ich weiß nicht, ob das gesund ist drin. Aber ja, eigentlich muss man jetzt nur schnell mal zu Quest Dude irgendwie da runter. Keine Ahnung. Ja, ich habe ein Loch gefunden. Ah, gefallen. schön. Bonus bei Nacht. Bonus? Ah, ich komme mit der Steuerung nach alter Stunde immer noch nicht klar. Ja, wem sagst du das? Also der Controller, also ich komme gar nicht mit Controller klar, da funktioniert gar nichts. Ja, weil ich jetzt so geübt habe, eigentlich schon, aber. Ja, aber. Hallo. Okay, es ist auch sehr komplex, die Steuerung mit dem Schlag und Hindernisparcours und Hindernisparcoursschlag und hast du geschlagen, Parcoursschlag, Parcours. Ups. Falsche Taste. Ah, ui. Nicht so viele Aggressionen, bitte. Hä? Darf ich mal bitte mehr bewegen? Sei doch nicht so aggressiv jedes Mal. Oder? Ich bin gern aggressiv, besonders wenn es ums Töten geht. Oder um jemanden in den Arm, meine Faust in den Arsch zu rammen. Was? Bück dich doch mal bitte. Ich würde jetzt gerne Einkraut durchsuchen, aber du weißt, wir haben nicht allzu lange Zeit zum. Wir haben, glaube, zwar jetzt ein paar UV-Sticks noch. Und ein paar Pilze noch, aber die sind auch nur schräg dran. Und wie ist das mit dem da gegangen? Dank das, wenn man es auch hebt? Nein. Eine UV-Lampe langt nicht, wenn man es in der Hand hebt. Man muss es irgendwo an droppen. Aber kann ich denn jetzt, falls ich da jetzt da an mache? Wenn ich da auffüllen. Okay. Ja, wenigstens nice. Oh, Scheiße. Und das war's denn schon? Wow. Was sind das für gute UV-Lichter? Ja, da musst du ein bisschen hochleveln, da gibt's bessere Qualität. Ach du Scheiße, jetzt muss ich, glaube ich, vorbeischleichen. Ja. Muss irgendwo nebeneinander dran vorbeischleichen. Okay. Naja, so etwa 5, 6 oder 7 Zombies. Moment, da geht's wieder zurück. Schlagliche jedenfalls nicht Alarm. Okay, ich bin nicht sicher, ob es bei mir wirklich auch weitergeht. Ich glaube, ich muss zu dir. Also da vielleicht. Also ich bin jetzt runter. Ja, ich bin auch irgendwo aber. Noch weiter runter. Ah, da ist so eine große Kiste. Ah. Ah, hier runter. Okay. Ah, da bist du. Ja. Passt. Perfekt. Dein Dietrich. Danke. Oh, das ist zu weit unten, okay. Was? Nein, wir müssen noch weiter runter, aber das ist irgendwie doch zu weit unten. Okay, Also pass der, auf, oben ist einer am Rumlaufen. Aber da geht es irgendwie nicht weiter. Das wäre für mich für KK an. Da bin ich jetzt vorher gerade gesehen und da habe ich nichts gefunden zum Weitergehen. Was siehst du da was? Also muss man da hinten durchklettern? Nein. Tür? Nö. Hä? Sackgasse? Ja, komisch. Ah, da, ganz rechts. Oder Wo? ganz hinten Ja. im Gang. Aber siehst auch kaum. Ah. Natürlich, du bist auch nicht auf das Loch fokussiert. Ja. Ganz Zeit schaust du auf die Zombies, die hier rumliegen. Mal kurz, die mache ich kalt. So, da haben wir noch eine Dose. Feine Hose. Und da kommt noch runter. Und da jetzt vier Ultra-Zeugs. Aha, hoi. Na. Du bist am Oh. Entschuldigung. Entschuldigung, dass ich mal meint, dass er vielleicht jemand freundlich könnte sein, aber nicht, ja. Aber da gibt es ja nichts Freundliches in dem Spiel. Nicht einmal Paui ist freundlich, gell? Natürlich. Ich konnte mir noch nicht mal in den Arsch rammen. So, da rein. Aber wieso wächst hier eigentlich ein Baum hier mitten in die Wohnung? Weil es jetzt offen ist. Weil Baum? Kurze Trainerhose. Weiß. Da kann man auch noch aufmachen. Ah. Ah, okay, das ist nur der Ausgang. Okay, ja, alles gut. Hat sie? Damien? Damien? Nee, ich bin Cliff. Wow, die Ähnlichkeit ist verblüffend. Wachen! Moment, halt! Was war das Damien denn? schickt mich. Wie bist du entkommen? Entkommen? Ich hab keinen Grund zu entkommen, Mann. Dann bist du gar nicht. Du arbeitest mit denen zusammen, richtig? Ja. Cliff, hör zu. Was ich wissen will. Weißt du was über den Mord an Commander Lucas? Der PK-Commander? Was ist mit dem? Haben du oder deine Leute ihn erledigt? Scheiße, nein, wir sind noch nicht lebensmüde. Außerdem haben wir größere Fische an der Angel. Wie dich beispielsweise. Mich? Was zum Teufel soll das denn heißen? Du und Damien, ihr habt das noch nicht kapiert? Na gut. Ich liebe meinen Bruder, aber er ist ein Trottel. Das war er schon immer. Muss hier Damien per Funk anrufen, was meinst du? Ja, komm schon. Ja, was schon? Aber was ist denn da hier los? Was ist denn hier Du los? hast deinen eigenen Bruder dazu verleitet, unschuldige Männer in den Tod zu schicken, nur um mich zu finden? Waltz kann dir das alles selbst erklären. Oder eher als Gegenleistung für das, was du von Dylan gekriegt hast. Warte. Waltz? Wo ist er? Keine Ahnung, die haben mir nicht alle Details erzählt. Aiden, bist du da? Hast du Cliff gefunden? Ja, das wird dir aber nicht gefallen. Damien, Bruder, leider ist jetzt kein guter Zeitpunkt zum Plaudern. Und was dich angeht, du hast endlich Dr. Waltz gefunden. Der Haken? Er hat dich gefunden. Oh, wie nett. Du musst mir gar nicht besuchen. Ist gut. Das ist er, Männer. Das ist der Kerl, der das Spielzeug vom Doc geklaut hat. Stimmt eigentlich gar nicht. Das haben wir eigentlich bekommen. Cliff? Scheiße, was sagst du da? Der Doc wird ganz aus dem Häuschen sein. Okay, Fatzki, du nimmst die zwei rechts, ich nehme den Typ links. Nein! Du bist erledigt. Sicher bin ich schon, hey, du? Nein. Hey, ich wollte einen Finisher machen. Du willst. Ich hab einen. Ich finische hier. Nein. Nein. Ja. Nice. Ich hab, weil was könnte jetzt auch noch dazu da? Hä? Wer hat dich gerade Arschloch genannt? Hier stimmt was nicht. Nimm mein Messer. Da gehst nicht zu plündern, Watzke. Hier gibt's jede Menge Loot. Ja, bitte. Nur mit Loot geht es mir gut. Ja, was? Blechdose. Das sieht ja, das kann ich direkt in den Arsch rammen. Mal schauen. Okay. Rucksack, Waffen. Was sind denn die Waffen hier? Komisch. Sturz. So, was haben wir da? Eliminieren Sie die Schläge. Ah, sind die benutzt? Hey, Moment. Oh, Kommst du gerade wieder anzeigt, bin nicht klar. Ah, da. Also das kann man zerlegen, bitte. Da unten sitzt noch einer und da oben sitzt noch einer. Wow. Aber ehrlich gesagt, so, wieder zurück. Ich habe schnell geliefert gehabt und bin wieder reingekommen. Jetzt hat es noch aktualisiert. Findet sein Cliff. Jetzt kann man scheint da raus. Hab ich nicht Kann es Ja. hier? Du hast Oh, den Versuch. Oh, hi. Ich denke, als Blocker bei ihm, gell? Zerfetzen Hey, er hat wir doch ihn. geblockt. Du bist ein Toter Mann. Sie. Ups. Ich habe leider ihn geköpft. Damien, Ja, nein, Bist du noch mir ist da? der Kopf dran. Ich habe nur das Bein abgehauen. Bitte komm, Damien. Hörst du mich? Ja, da bin ich wieder. Oh, schwer. Shit. Ada. War der Hinweis brauchbar? Nein, Sackgasse. Überrascht mich nicht. Bleiben Sie dran. Okay, ich grabe weiter. Tun Sie's. Komm schon, komm schon, komm schon. Nein. Ja, gut. Und was rostiger Streitkolben. Nice. Ja, aber wirklich, das ist ganz schön peinlich, dass hier jetzt einfach das Spiel gebuggt ist. Naja, kann mal geben, aber naja, sollte eigentlich schon gerade nicht unbedingt passieren. Vor allem ist es ja schon ein paar Tage alt, das Spiel, und das sollte ja wohl ganze Bugs fixen. Ja. Ah, jetzt ist das Zeug wieder bei mir da, okay. Ja, okay, Glück gehabt, dass wir es jetzt so haben können lösen, indem ich raus bin und wieder reingekommen bin. Nicht alles haben müssen irgendwie neu machen. Kein Problem, der aber gut. Tasche. So. Jetzt kommst du wieder wahrscheinlich die andere Tür raus. Die andere blaue Tür musste ich sehen. Da unten. Ah, oder was auch immer. Ich muss jetzt Das ist doch die zwei. Ah, nein, wir können jetzt hier raus. Flieg! Bravo. Können übrigens explodieren, Fatzki. Ja, okay, merci für die Info. Ja, da muss man nicht dafür so raus. Hallo. Kommen Sie bitte rein. Nein! Dreckiges Gesicht, die bleiben draußen. Ach, ich liebe das, die Axt, das ist. So, was haben wir da vorne? Hat er jetzt wieder abgegeben? Was ist das für ein großer? Ein toter Großer. Er lebt ja immer noch. Nein, wie gesagt, nicht eigentlich Fan von. Oh, jetzt kommen ein bisschen viel. Große, schnellere Waffe, aber da schon. Den geil Wumms. Okay, Fatzki, wir bekommen sehr viele. Ja, komm weg. Ja, wieso verbrennt der jetzt? Naja, theoretisch können wir jetzt zurück zu UV-Licht. Entschuldigung, kannst du das einfach mal irgendwie richtig festhalten? Ja, wir müssen da wirklich als nächstes Ausdauer skillen. Scheiße, Fatzki, ich bin Oh. jetzt in ein Gebäude reingeglitscht. Ja, yeah, läuft bei uns heute. Oh, Glück gehabt. Komm raus. Ah ja, stimmt, wie ist, ne? Also. Was ist das dort? Oh, bist du gestorben wieder? Nein, bin ich gestorben. Aha, so, dann, ja, weil es irgendeine Art gerade ohne nicht gewusst. Hä, wieso verbrennen dort Zombies? Wo, im Gebäude drin oder wo? Nein, einfach so vor mir, ab und zu. Ab meinem Blick vielleicht. Bin ich so hässlich. Ja, du bist einfach nicht stolz darauf. Nee, wer hat denn einen fahren lassen? Ich hoffe, Aitor hat einen Plan für das Wasserproblem. Das rückt uns Nein, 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 nein! Aua! Voll aufs Knie. Aua! Das tut weh. Kann ich hier am besten weiter? Hallo zusammen. Nur auf der Durchreise. Ah, ich weiß ja nicht. Zeig mir den Wichser, mit dem er sich angelegt hat. Hallo zusammen. Wir rennen mal Richtung Hauptziel wieder. Ja. Oder ne? Da kommen wir gleich. Ich glaube, jetzt ist das Spiel so richtig verpackt. Okay. Weil die ganze Zeit, also ich glitsche jetzt hier durch und andererseits dann die einen Gegner sehen mich, aber die greifen mir jetzt mich nicht an. Okay, komisch. Jetzt glaube ich irgendwie mit dem Internet vielleicht was zu tun, keine Ahnung. Naja, sonst machen wir dann wieder eine Aufnahme. Dings, dann schneide ich halt alles zusammen. Nicht so schlimm. Nein, langsam springen hier bitte. Hallo zusammen, na? Ihr auch hier? Sind ihr öfters hier? Wasserturm Horseshoe. Ja. Wo denn? Der hier. Ja, was haben wir da oben? Ah, ja, so das Ausweichen sollte vielleicht auch mal ab und zu. Ah, das ist schon das Seich. Das ist schon das Parcours-Seich. Nee, danke. Schnellreise, nein, das drücke ich jetzt überhaupt nicht. Nein, bitte auch nicht. Das ist eh nur ein Parcours-Ding. Aber eigentlich kannst du jetzt demnächst, was nicht auch schon dort bist, Schnellreise klicken, weil ich jetzt bei der Quest bin. Ich glaube, das musst du aber eher machen, oder nicht? Also ich war jetzt da bei der Quest, Dude. Ich bin kein Opernfan, aber mir gefällt ein klassisches Wenn ich weiß, wo ich hin muss. Nein, warte kurz, ich muss noch zu dir kommen. Ich bin vielleicht so etwa 200 Meter entfernt. Plus, minus. Ja, jetzt. Ja, wie kommt Sesam, das? öffne dich und das. Ah, Sprich mit Roger. Wer war Roger? Ich bin so durstig. Der Bruder von Drogen. Soll ich einfach bloß keine Quest anzeigen? Anzeige. Ja, ich tue ihn jetzt gerade aktuell auch nicht. Angeblich soll das Turnier in der Verzeihung. Massakerhalle noch Wolltest du mich gerade ansprechen? Entschuldigung, sind Sie Hast du Roger? einen Rotschopf mit Irokesenschnitt gesehen? Nein? Der Bastard hat meine Sie? letzte Wasserflasche geklaut. Ah, ein Schreier. Sind Sie Roger? Nein, auch nicht. Ja, sollen Rogers nennen. Sind Sie Väter? Südlich der Altstadt. In den Tunneln wimmelt es jetzt von Infizierten. Sprechen Sie mit Feder. Verschwinde, Kind. Okay, ich habe jetzt gerade allgemein nicht mal die Quest, zeigt's mir. Oh, warte. Das ist Asyl. eine Tasche. Ich bitte um Asyl. Ein bisschen. Das Schlimmste ist, dass die Ausrüstung weg ist. Einmal Karte. Hörst du dir eigentlich mal selbst Damien, zu? was soll Hör das? schon auf, Lass Mann. mich rein. Keine große Hörst Sache. du mich, Damien? Tagebuch. Mach die Tür auf, bevor ich sie einschlage. Wieder hinlege. Sprechen Sie mit Roger. Jetzt Kommen wir sagt gleich sie auch rein? wieder an. Es ist schon ein bisschen komisch jetzt. Jetzt da unten. Ah, da ist der Roger. Der hat niemals gefunden. Sie rauchten den ersten Opfern als 24 Er hier. Hey, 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 was ist hier los? Wo ist Damien? Er hat sich im Turm verschanzt. Was für ein Turm denn? Gibt es noch einen Weg in den Turm? Nicht wirklich. Keinen gewöhnlichen zumindest. Die, die versucht haben, an der Mauer hochzuklettern, musste man in der Regel dann vom Boden abkratzen. Ah, ich werde es versuchen. No, nein. Das habe ich doch viel zu wenig Ausdauer. Naja. Dann viel Spaß beim Springen. Klettern Sie auf den Kirchturm, aber ich glaube, das machen wir wirklich erst später, wenn wir dann noch ein bisschen mehr Ausdauer haben. Gerade jetzt so aktuell. Weiß nicht. Aha. Oh, un momento. Dann hier rüber, hier hoch. Oh, shit, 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 shit. Was denn? Ach, du bist jetzt auf so raufgekommen, oder? Nein, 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 bist gar auf der falschen Seite. Ich muss es nicht anfangen. Es geht einfach jetzt über die ganze Straße rüber. Oh. Jump and Run, Fatski. Hoffe, bist du gut darin. Ja. Nein. Also hier hoch. Ja. Nimm ich wahr. Ja. So, jetzt ein bisschen pausieren. Aber ich heiße doch gar nicht Ezio Auditore. Und auch nicht Altair. Das zeigt nur einmal Ah, ja. mehr. Niemand ist sicher. Einfach deine Balance halten, Fatski. Und immer schön nach unten schauen. Wer auch immer ihn umgebracht hat, muss ziemlich stark gewesen sein. Oder es war eine Gruppe. Also könnte es kein Zufall gewesen sein. Ah, da war auch noch einer von denen, wo man nachher vom Boden aufkratzen muss. Na dann viel Spaß. Ui. Nicht zu weit. Und hepp. Und hepp. Sprungpassage hat es in sich. Was kommt jetzt als nächstes? Die haben scheinbar irgendeine Euterkrankheit. Die lassen keinen an Oh, sich ran. hoch. Ja, ich war jetzt eigentlich eher aufs untere Teil, aber Er muss sich zuerst entschuldigen. Komm doch morgen noch mal mit deiner Oh ne, muss man jetzt noch innen durch, oder was? gemeinsam. Im Moment Ja. hat sie keine Gesellschaft. Auf jeden Fall hier ist die riesige Oh, oi, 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 oi. Beinahe hätte ich mir jetzt können zusammenkratzen. Schade. Aha, das ist Aber- ja zum Fallschaden eliminieren. Hallo Watzki. Ich steck Geht's? fest. Im Müll. Ah, da. So, wieder raus. Dann da rüber. Ah, nein! Kratz mich auf! Aua. Was kratzt dich auf? Ja, ich bin einer von denen, wo man vom Boden kann zusammenkratzen kann. Ich habe es versaut. Oder kann ich es jetzt noch retten irgendwie? Nein. Ich muss mal zurück. Die Aufnahme heißt Mario Kedapis. Oder wie das? Wow. Ihr könnt jetzt hier also auch aufs Dach hoch. Hä? Ah, wie unangenehm, ey. Ja, ich fühle mich langsam wie Quasimodo. Ah. Ah, vor allem, wenn er nicht rennt und ich bin wieder ganz unten. Okay, ich muss jetzt noch 8 Meter nach oben. Aha, da lang. Wir spielen doch gar nicht Only Up. Aber wieso denn nicht? Nette Übung für das Spiel. Wo war das jetzt? Hier. Ich habe ein Dings da gefunden. Dings da Entwurf. Okay. Und eine Notiz. Bei Tune into Rock Music Station. Bläh. So, willst du jetzt bitte... Renn doch! Oh. Wieso rennt denn nicht? Okay, mit Kontrolle ist manchmal, glaube, wirklich ein paar Sachen scheiße zu spielen. Wenn mit dem linken Stick muss. Safe Kombination. Ich muss noch weiter nach oben. Ah, ich muss auf dich warten. Oh. Ja, ich werde langsam alt und grau. Aber kurz, kann Ja, ich, bin ich schon. Aber kurz, ich kann schnelle Reise machen. Muss ich Ja, das denn zu mir jetzt bitte ne, ich mach lieber ne, weil jetzt bist du wieder zurück und tschüss. Mach lieber nicht schnelle Reise jetzt. Ich bin wieder in der Basis. Gehst du zum Turnier in der Massakerhalle? Alle großen Namen werden dort sein. Ein paar Sachen viel besser mit Kontrolle, aber so etwas ist mit Kontrolle wieder miserabel. Weil Springen und Sprinten halt irgendwie so semi gut funktioniert. Oh, gibt sogar eine Seilrutsche. Oder kann man, runter. warte mal, einen Moment, kann man da irgendwie Umschalttaste drücken für Steuerung, Vibration, Trigger, automatisch zielen, nein, Nahkampfwaffen, was, Gleitschirm, Steuerung, was? Bitte? Ob Dings jetzt ne. Witz sein. Der Code ist Offensichtlich kannst du auch nicht durch den 510. Tunnel. Aether hätte uns in unseren eigenen Häusern gefangen. Da, wir kommen jetzt dort. Ah, da. Hier, dann hier, und dann hier. Okay, vergiss es. Ich bin's blöd. Halten Sie auf andere Spiele, halten Sie gedrückt. Kann ich jetzt der oder eben? Das mit dem Schnellreise ist auch immer so eine Frage. Heißt, porte ich dich jetzt nachher wieder, wenn ich's verdrucke, oder komme ich nachher zu dir, oder Nicht wie das letzte Mal, wo ich halt dachte, ja, ich reise zu ihm, nachher habe ich ihn geportet gehabt und komisch. Macht das ja wohl nicht. Hatte Lukas denn Feinde? Er war ein PK-Kommandant. Was glaubst du denn? Vor allem kannst man irgendwie nur in einer Sekunde, in einem Bruchteil von einer Sekunde anwählen. Ob man kann schneller reisen. Hopp. Jetzt habe ich mir da raufgehen, okay. In 5,5 Stunden habe ich es dann auch mal geschafft. Sonst steigt bald wirklich auch auf Maus und Tastatur um. Da muss ich auch alles neu lernen. Jetzt habe ich noch das Problem mit dem Safe knacken. Okay. Ja, da hat die Safe auch Probleme damit. Oh Mensch, schon bald Nacht. Oh, renn doch los, du Aff, ey. Was für ein Aff. Okay, ich sollte doch nicht die Schräge hoch. Neuer Rekord. Wuhu. Was hätte ich da überhaupt drüber? Das sieht irgendwie nicht echt richtig aus. Hä? Auch nicht richtig. Hä? Muss ich nachher vom Dach hoch? Weiter. Hä? So was. Ah. Ah. Auch nicht richtig. Bist du schon im Kirchturm? Nein. Ja, ich versuche hier gerade den Safe zu knacken. Der Code lautet 5 mal 100 plus 15 minus 5. Okay. Und wo hast du jetzt Mod oder etwas gefunden? Was ein Mod? Oder was habe ich mir das vorher das Ja, Matratze. Okay. Im 500 mal 100 geht ja 500 plus 50 ist 15, minus 5 ist 510, aber... Ich hab's bald auch geschafft, bald. Notiz. Grüezi. Das soll jetzt noch etwas sein, oder? Ah ja, da. Ja, hier am Boden Dings alles da, hier. Entwurf, ja. Ja. Da ist noch Notiz. Ja, Hanni. Ich glaube, das ist doch dieser Dave hier. Der hier. Ich habe ihn nicht geknackt. Was ist jetzt in dem Tagebuch drin gestanden? Oder in dem Notiz? Wo sehen wir das nochmal? Sammelstücke. Ja, das ist die Safe-Kombination. Aha, das da. Aber es macht ja 510. Aber was genau ist 510? Was? 500? 500? Plus 15. 515. Ja, 510, ja. Aber minus. Kommt das noch weg? Da ist noch. Aha, nein, gleich. Aha, ja. Ja, 510, aber. Safe, der geht ja nur bis maximal 99. Also hier ist das nur das Problem. Ich muss drei Stellen eingeben. Warte mal, zeig mir mal. Ah, aber das ist immer dann von irgendwie nach rechts, links, rechts oder etwas, oder? Oder bedeutet das einfach die Gesamtsumme von 510? Das eine ist einfach plus 50, das andere ist minus 5. Ja, weil das kann nicht der Dings sein. Und das gibt ja gar keine gerade Summe. Wenn man es geteilt durch 3 macht. Die Saves sind ja eh immer mit rechts rum, links rum, rechts rum. Oder sowas. Und Bei dem Code steht ja gar nicht vor. 5 mal 100 plus 15 minus 5. Das kann nicht der Code sein. Aber irgendwie. Im Rucksack haben wir noch ein paar Teile. Leder. Kann da noch weiter hoch. Warte mal. Ja, da geht jetzt die Szene weiter. Aber das Safe, der macht mir jetzt ganz kurios. Ja, aber eben, da muss irgendwo ein. Da bekommen wir jetzt. Ja, wir haben doch den Damien. Code schon. Bleib stehen oder ich springe! Warte! Okay, ich bleib stehen. Entspann dich, Damien. Wir entspannen uns jetzt beide. Was willst du? Reden. Worüber? Über das Leben, über deinen Bruder. Über den Safe Code. Was? Ja, über das Leben. Ich weiß nicht. Über das Leben? Fick dich! Das geht dir nicht aus dem Sinn, dass du am Leben bist und viele andere nicht, wegen dir. Damien? Ich habe sie umgebracht. Allesamt. Es war für alle eine Scheißsituation. Du bist kein böser Mensch. Du hast versucht, deinen Bruder zu retten. Die haben dich in die Enge getrieben. Mein Bruder ist aber nur ein Mensch. Ein Mensch, aber ich habe so viele getötet. Nein, du hast sie nur losgeschickt. Du hast sie nicht selbst getötet. Welche andere Wahl hattest du denn? Glaub mir, ich habe im Namen des Guten viele schlimme Dinge getan. Und auch einfach nur so. Ich bin aber kein böser Mensch. Und du auch nicht, Damien. Doch, das bin ich. Ich hätte einen anderen Weg finden können, aber habe ich es überhaupt versucht? Jedes Mal, wenn ich die Augen zumache, sehe ich die Gesichter derjenigen, zu denen ich gesagt habe: Hey, du bist neu in der Gegend. Sie sind alle tot. Und mein Bruder jetzt auch. Wegen mir. Ich halte das nicht mehr aus. Doch, das tust du. Du kannst beweisen, wie stark du wirklich bist. Lebe dein Leben und nutze jeden Tag, um es wieder gut zu machen. Dazu ist zu viel passiert. Ich kann das nicht. Es wäre niemals genug. Es tut mir leid, Aiden. Ich werde auch springen. Ja. Mach Platz. Ich springe mit dir. Bist du wahnsinnig? Warum nicht? Wir können zusammenspringen. Was ist schon ein Toter mehr auf deinem Konto? Warum tust du das? Nein, du würdest niemals. Wart's ab. Spring. Komm schon, spring. Ich bin direkt hinter dir. Schon mal gehört, dass die meisten Springer ihre Meinung im freien Fall ändern? Nein. Doch. Sie fallen und denken sich: Scheiße. Vielleicht war das doch nicht die beste Idee meines Lebens. Mein Kopf zerplatzt gleich wie eine Wassermelone und ich werde herumzappeln ohne Kontrolle über Arme und Beine. Und darum betteln, dass mir jemand den Gnadenstoß verpasst. Hier verpasst dir aber niemand den Gnadenstoß, Damien. Außer vielleicht die Infizierten. Die fressen dich mit Haut und Haaren, Damien. Gemütlich. Also ich mach. Wir sehen uns am Boden. Warte! Lass uns reden. Worüber? Ich weiß nicht. Das Leben? Über das Leben? Nein. Vielleicht. Warum nicht? Aber ich denke, ich habe sowieso kein Leben mehr. All die Männer, die sterben mussten. Sie starben wegen. Leg mal eine andere Platte auf, okay? Du kommst drüber weg. Jetzt reiß dich scheiße nochmal zusammen und komm von der Kante weg. Oder du fällst tatsächlich noch runter. Du fühlst dich wegen all den Toten schlecht? Sehr gut. Das bedeutet, dass du ein Gewissen hast. Nicht viele in dieser Stadt haben noch ein Gewissen. Du aber hast eines. Und deswegen solltest du leben, um das wieder gut zu machen, was du getan hast. Es ist immer noch genug Zeit zu springen. Morgen, übermorgen, kein Grund zur Eile. Ich werde dich nicht aufhalten, aber denk daran. Wie ich gesagt habe, mach es wieder gut. Bleib wenigstens so lange am Leben, bis du es wieder gut gemacht hast. Also, für wie viele Tote bist du deiner Meinung nach verantwortlich? Muss ich das wirklich sagen, Aiden? 8? Vielleicht? 8? Noch besser. Besser? Ja, weil jetzt musst du 8 Leben retten. Deal? Aber. Du musst es wieder ins Lot bringen, Damien. Haben wir einen Deal? Deal. Kluge Entscheidung. Hoffentlich bereue ich das nicht. Wirst du nicht. Ich habe einen Job für dich. Hey, das ist mein Text. Na, was sagt man dazu? Damien hat Humor. Galgenhumor, vielleicht. Scheint angemessen unter den Umständen. Aiden? Ja? Danke. Kein Problem. Ich habe dir das Leben gerettet. Also versau es nicht, okay? Herrgott, Damien. Was ist los mit dir? Wolltest du gerade springen? Das wollte ich. Aber Aiden. Was ist mit diesem Alles meine Schuld Gerede? Sag's mir. Ja, die Leute vom Bazar. Mein Bruder. Ja, die Leute vom Bazar. Mein Bruder. Alle tot. Wegen mir. Die Männer, die meinen Bruder entführt haben, haben mich gezwungen. Das ist aber keine Entschuldigung. Ich bin Abschaum. Ich wollte nicht mehr leben. Oh, du wirst leben. Lange genug, um Gerechtigkeit zu erfahren. Aiden, du hältst dich da raus, sofern du nicht neben Damien baumeln willst, wenn sie ihn schließlich aufknüpfen. Ach je. Dann hätten wir wahrscheinlich auch dazwischen funken sollen, ne? Ja, er hat mir jetzt mit Möglichkeit gehabt. Ja, ich glaube, es ist schon okay so. Ja, naja. Hier hast du eine epische Rede gehalten, damit er es nicht springt. Jetzt knüpfen sie ihn auf. So, springen wir. Nein, hier kannst du sonst rübersliden zum Turm. Ja, aber ich wollte jetzt gleich nochmal schauen. Also bis meistens hat es doch irgendwo gerade in der Nähe so einen Hinweis. Ja, der Hinweis ist ja das hier. Nein. Hier ist Sophie. Wir sollten reden. Aber ich habe keine Ahnung. 5 oder 10. Ich meine, 5 mal die 10. Ja, du kannst das nicht. Du kannst ja nur mal bis eben 90. Dann musst du ja links oder rechts noch eingeben oder keine Ahnung. Ich weiß jetzt nicht, ob das links oder rechts Bedeutung ist. Ja, okay, vielleicht jetzt das mal jetzt gerade nicht, aber meistens ja eigentlich bis zum Spiel schon. Also bis so Saves ja schon. Warte mal. Sturm. Ja, jetzt, ich sehe jetzt nicht irgendwo was reingekritzelt oder so, aber. Ja, So ey, das nicht. müsste doch theoretisch doch der Code sein. 5 oder 10. Ja, das kannst du ja nie rein. Das 500. Aha! Na, warte mal. Einfach nur die einzelnen Zahlen. Naja, 5, 0. 5, 1, 0 kannst du ja nicht machen. Nimm mal an. 0 gibt's ja, glaub, keinen. Nein, du kannst doch nur 5, 1, Doppel 0 machen. Also das heißt, das ist 5100. Das kann nicht. Ah. Wirklich die Frage. Ah. Zwei Eingänge, dann ist der Tagebuch. Alter Mann sucht nach Gesellschaft. Auch nicht. 500. Und das kannst du eh nicht eingeben. 510. Meine 5. Safe-Kombination heißt das schon, aber vielleicht ist es ein anderes Safe. Bei dem kann man das nicht eingeben. Was? Was? Ich habe doch 510 mal eingegeben. Aber Hä? Oh, okay. Ich hab doch. Charles Tagebuch 4, ist das so wichtig, dass es. Warte mal, das lassen wir jetzt gerade mal an. Hat zwar die anderen noch nicht. Nach dem Massaker vom Schwarzen Montag haben die meisten ihren Glauben verloren. Hallo, ich möchte wieder Ich hoch. auf jeden Fall. Aber es hat nur ein paar Jahre gedauert, bis manche anfingen, Kulte zu gründen, die Ich hab doch Elemente mal wie beim alte ersten Mal Gottheiten und 510 heidnischen Glauben eingegeben und enthielten. alles. Sie fingen sogar damit an, Opfer zu bringen, im Glauben, dass ihnen jemand dafür Regen spenden würde. Komisch. Menschen brauchen Fesseln. Sie wollen kontrolliert werden, belogen werden. Sie wollen, dass ihnen jemand sagt, wie sie zu leben haben, was sie zu tun und zu lassen haben. Sie Hallo. ziehen dies der Eigenverantwortung für ihr Tun Möchte auf vor. dem Dach Manche Forscher denken, dass bleiben, Religion ein danke. linguistisches Virus ist, das die Gehirnfunktion verändert und die Fähigkeit zum kritischen Denken unterdrückt. Was ist jetzt hier so Ich habe speziell? jahrelang die gleichen abgedroschenen Phrasen wiederholt, ohne auch nur eine Sekunde lang darüber nachzudenken, was ich da überhaupt sage. Ich hätte eine ganz Bei dem, hübsche was ich Aussicht sagte, zum, ging es hauptsächlich darum, Aufnehmen. Schuldgefühle einzutrichtern. Alles triefte nur so vor Bösem, Strafe, Sühne. Ekelhafte, erdrückende Lasten, die dich tief in den Dreck pressen. Aber ich warf alles ab. So wie tausende anderer. Die Epidemie war eine Tragödie, aber auch eine gewaltige Chance. Eine Chance, sich völlig von den Fesseln der Religion zu befreien, damit aufzuhören, an Märchen zu glauben und stattdessen an sich Rennen, selbst reichen zu Sie den glauben. Wegpunkt für Ihren Partner. Das hat Françoise immer gesagt. Und ich habe ihre Vision unterstützt. Ich bin ihrer Bewegung Also, beigetreten. also gleich genannt Adresse. Zusammen können wir eine neue Gemeinschaft schaffen, die auf Vernunft, gegenseitigem Respekt, Mit was? Empathie und Wo? Kooperation beruht. Setz den Eine, die Wegpunkt Platz mit, für alle hat. Die Fernglas, Auch für da kannst du das Rennen starten. Ach so. Jetzt erstmal alles schnell absuchen. Da vibriert es irgendwie überall. Da unten was etwas. Also bei mir nicht gar nichts. Ja, Maus und Tastatur vibriert es schlecht. Hier irgendwo. Nee. Old Velator. Irgendwas. Militärluftding, Abwurfstelle. Wo gab es jetzt noch ein Seil nach unten? Gar nicht. Ja. Ah, Ja, das nicht. Ah, Hilfe. Ah, ist das mühsam auf dem Dach. Aha. Au, au. Gang hoch. Geh hoch. Geh runter. Tut mir leid, ihr Zombies, ich muss jetzt gehen. Bäh. So, Habt irgendwo ihr das die Jagd? wenigstens eine Matratze oder etwas. Nee. Bäh. Hoch. Yeah. Jagd ist vorbei. Und zwar hier. Das habe ich jetzt auch gut können. Ah, was Schnellreise, wohin? Ich könnte selbst was gebrauchen. Paddy, wo steckst Was ist du? das? Mein Marker hat gerade geblinkt. Aber kurz, mit dem Jungen können wir noch reden, hier. Das würde ich wohl merken, oder? Hast du die Ziegen gemolken? Hey, Mister, haben Sie hier irgendwo einen Hund gesehen? Ziemlich groß, dichtes schwarzes Fell, rennt Bällen hinterher wie ein Welpe, ist aber schon ziemlich alt. Nee, hab hier keinen Hund gesehen. Buddy ist ein Streuner, aber er kommt jeden Tag her und spielt mit mir. Ich würde ihn ja mit nach Hause nehmen, aber mein Onkel erlaubt's nicht. Vielleicht irgendwann mal. Okay. Aha. Sicher keine Zeit. Ja, da kann man ja mal Dominik fragen. Ja, aber da geht's ja nicht weiter, da geht's weiter. Ich wünschte, ich hätte einen Hund. Die sind ziemlich cool. Cool? Sie haben ja keine Ahnung. Ich meine, das muss man sich mal reinziehen. Hunde haben 112 Knochen mehr als Menschen. Und eine höhere Körpertemperatur. Aber bei Buddy, da ist die Nase immer kalt. Und dass sie nur schwarz-weiß sehen, ist gar nicht wahr. Ich habe zwei Spielbälle. Und Buddy holt immer nur den blauen. Sein Lieblingsball. Tut mir leid, Junge, aber ich hab's eilig. Also gut, hör zu. Wenn ich Buddy sehe, sage ich dir Bescheid. Danke. Ach, und ärgern Sie sich nicht, wenn er vor Ihnen wegrennt. Er spielt mit mir, aber von Fremden hält er sich fern. Ich werde dran denken. Okay. Eine Mission dafür? Ja, so, ich glaube so Nebenmission. Falls man mal irgendwo Puh, anstrengendes Kind. begegnet. Ja, Anstrengendes Kind? Wieso das denn? Ja, was jetzt auch nicht wissen. Umgebracht hat. Wenn du mich fragst, waren es die PKs selbst. Was laberst du da für einen Scheiß? Diese Idioten haben ihn gelügt. Naja, ich glaube eh ist schon langsam fertig für heute. Ja. Mal schauen wir noch kurz, was wie ist die nochmals für uns hat. Sophie. Da steht ja Sophie. Gäbe es diese Woche kein weiteres Ah, Wasser Cheerio with Sophie, gell? Mutter Natur erbarmt sich und gibt uns etwas Regen. Sophie, du willst mit mir reden? Ich habe einiges von dir gehört. Gute oder schlechte Dinge? Nützliche Dinge. Daher glaube ich, dass ich dir eine Chance geben sollte. Was schlägst du vor? Geh zu einem der Meisterhandwerker, Alberto oder Vincenzo. Beide wissen, wo es die reinsten Kristalle gibt. Ich brauche ein paar davon. Für eine besondere Transaktion. Das Aha. So. Eine besondere Transaktion. Gibt es was, was ich darüber wissen sollte? Neugier ist der erste Schritt auf dem Weg in die Hölle, sagt Karl. Glaubst du daran? Ich glaube daran, Fremden nicht zu vertrauen. Und das ist genau das, was du bist. Zumindest im Augenblick. Finde erst mal raus, wo die Kristalle sind. Dann sehen wir weiter. Charmant. Mhm. Weiter oder noch kurz erzählen? Ja, ist egal. Story haben. Also schön. Ich rede mit diesen Meisterhandwerkern. Sie sind auf dem Bazar. Mach deine Arbeit gut und wir können über größere Aufgaben reden. Okay. Und? Als wenn der die. Gehen wir ganz, ganz nah ran, als wenn der dich anglotzt. Ja, ich glaube, es war jetzt eher du. Aha. Hallo. Na, und du? Ah, hängst dir einfach rum und rauchst dir eine, hä? Mhm. Aber trotzdem, meine jetzt. Wie viele Missionen haben wir jetzt eigentlich? Einige? Ja, ich sehe schon 6 Stück. Also die müssen wir alle alles abklappern. Ja. Nimm du deine Ziegen. Ich bleib bei meinen Zügeln. War der Wein lecker. Mir ist gerade eingefallen, dass gleich Fütterungszeit ist. Ach, stimmt ja. Und du musst sie stellen. Noch ein kurzes Schwätzchen. Ja. Noch Zeit. Damals hatte ich eine große, eine riesige, also eine... Ja? Du kennst sie nicht. Eine Werkstatt, Papa. Ja, eine Werkstatt. Und wo ist sie? Das hier sieht nicht aus wie eine, Alberto. Hier bist du richtig, Junge. Na, jetzt rasch. Reden mit Alberto. Der hat einen guten Synchronsprecher. Kein Problem, wirklich. Das ist jetzt aber peinlich. Sophie schickt mich. Sie meinte, ihr wüsstet, wo man Kristalle finden kann. Oh, meine Fresse! Die haben tatsächlich schon einen von ihren Dumpf. Dumpfbacken? Wen? Der Typ. Sophies Bruder. Wie hieß der Arsch nochmal? Barney. Das Arschloch heißt Barney und er hat dieselbe Frage gestellt. Nach einer Dark Zone mit Kristallen. Na, davon wusste ich nichts. Und wo ist diese Dark Zone? Sie ist 100, 120, 100. Papa, darf ich? Na, bitte. 100 Meter von der U-Bahn entfernt. Da ist ein großes Schild, auf dem Fashion Store steht. Und ein Windrad auf der anderen Straßenseite. Ja, danke. Ach ja, das ist witzig. Meine Preise Oder nicht. sind Ach, das ist schön. garantiert unschlagbar. Also ich mag Alberto. Ja. Oder ist das Vincenzo? Was haben wir da? Nut, was? Ich habe nur die Market. besten Waren. Kann ich jetzt nicht. Okay, Naturmarket. Oh. Hier bist du genau Aber was richtig. war jetzt eigentlich das Dingsbums-Dings? Was ist denn der Dingsbums-Dings? Also meinst du der Plan? Ach, ich hätte wieder ans Neue Verbesserung machen können. Sehr gut, Junge, sehr gut. Das Dings da, das kannst du unter Waffen herstellen. Grau zwar, hat aber 58 Schaden. Ich Ah, hab jetzt grad ein fällt mir bisschen Klinge. Ich hab so, ja, ein bisschen zu wenig Zaster dafür, da müsste ich das verkaufen. Zaster haben ja, aber Klinge fällt mir ein. Und das ist, glaub ich, eh. Ich würde gar nicht wissen, was das jetzt für eine Waffe ist. Zweihand, Einhand, Nebenhand, Vierhand. Ein zufriedener Mann, oder nicht? Steht schon nie irgendwie drauf. Nein, es ist die Rückhand. Ah, okay. Paui, was machst du da? Was? Nur am Glühwein ist drauf, oder was? Ja, wo bin ich jetzt am Saufen? Nein, das ist Whisky. Allerbestes. Das war Fissler Whisky. 12 Jahre alt. Trink das, davon wächst dir dein Haare auf der Brust. So wie bei mir. Auf Whisky in der Bach. Ja, wenn's keine Gläser mehr hat. Warte mal. Bestimmt irgendwo noch Gläser. Ist jetzt nicht hier die gerade meine P-Anzeige gefüllt? Weiß nicht. Wegen Person. Hä? Ja. Was? Kann ich dir helfen? Hoffentlich. Ich suche Arbeit. Oh, tut mir leid. Die Ernte ist schon erledigt. Alles gemahlen und verpackt. Aha. Trotzdem danke. Warte. Hier. Was Süßes, das dich aufheitern wird. Ja, merci. Na, verteilst du oft Honig und dubiose Komplimente? Honig und Weisheit. Du bekommst beides geschenkt. In der Welt ist so viel Dunkelheit, warum sie nicht mit einem Lächeln erhellen? Könnte dir Türen öffnen. Mama, weißt du nicht, wer das ist? Das ist ein Pilger. Das ist kein Krimineller, Benny. Schau in seine Augen. Siehst du nicht, was ich sehe? Wir müssen Leute mit dem Herzen und den Augen beurteilen. Nicht aufgrund von Gerüchten oder Anspielungen. Danke. Ja. Das ist ganz nett. Was war's jetzt? Ja, das war's wirklich, sprichwörtlich jetzt. Ui, ui, ui. Entschuldigung. Hey, Fatzke, der Spruch finde ich geil. Moment, wo? Hier, auf dem Schild. Was alive you give you lemons. Ha. Gibt das Leben Zitrone, mach Wodka, nimm Wodka dazu, singt etwas der. Jawohl. Aber heißt es nicht eigentlich normal Tequila oder so? Oder Wodka Lemon, ja, keine Ahnung, ob's. Nein, das Sprichwort lautet eigentlich ursprünglich: Wenn dir das Leben Zitronen gibt, mach daraus Limonade. Ja. Oh. Die genießt auch ihr Leben in vollen Zügen. Gibt dir das Leben Limetten, macht Caipirinha oder so wie. Caipirinha? 61 Schaden macht das Ding. Fummel, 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 Fummel. Fummel, Fummel, Fummel. Fummel, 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 Fummel. Fummel, Fummel, Fummel. Jetzt sag bloß. Lass meine Brustwarzen in die Fummel, Fummel, Sau. Fummel, Fummel. Du Sau, du immer auf meine Brustwarzen. Kann man Bist du mal, nicht kann man ein bisschen näher. Fummel, Fummel, Fummel. Ey, meine Haare bleiben dran. Oh. Gut. Ah, die Sau. Wie geht denn jeder an die Wäsche oder was? Nee, nur dir. Oh. Fummel, Fummel, Fummel. Was? Oh. Fatzki, guck mal, ich habe was gefunden, was ich in den Arsch schieben kann. Oh, Chilis. Jede Menge Chilis. Da mache ich die richtig Feuer oder den Arsch. Ah, das ist schwer. Was ist denn das hier? Das Kornkake, Dings. Ah. Jetzt. Ja, hier, das ist Platz zum Schlafen, unser Lager. Direkt neben den Ziegen und den Hühnern. Ah. Obwohl Ah, hi. Ah, da kann ich nicht rüber jumpen. Ja, guck die mal die Zitzen mal an hier. Also ich finde langsam, die machen hier immer mehr und mehr detailgetreu. Findest du nicht? Mhm. Da komme ich ja gerade ins Fummel, Fummel, Fummel. Ey. Da komme ich gerade in Fummellaune. Gib, Ja. wir haben deine sitzen. Turn dich diese Tiere hier an. Ich brauche einen Arzt. Ah, du brauchst mehr als einen Arzt. Ja, mal ein paar Sachen zerlegen, da wo schon halb kaputt ist. 17 Schaden. Ah. Gewöhnliche zweihändige Axt macht aber 61 Schaden, 40 Haltbarkeit. Zerbrochene Schaufel, 120 Haltbarkeit. Ah, warte mal, da steht einhändige Axt, zweihändig. Okay, warte mal, es steht doch drauf. Oder wie, oder was? Wo steht's da? Meine Qualität lässt dir gefällt, was du siehst. Na, gute Waffen gebe ich jetzt erstmal ein bisschen weg. Aha, na, da steht nur gewöhnlicher Entwurf. Aber nicht, was es. Das Dings da? Ja. Warte mal kurz, komm mal raus, ich zeig's dir mal gleich. Hoffentlich schaust du wieder rein. Zeigst du mir das Dings da? Ja, ich zeig dir mein Dings da. Holst dir das Dings da raus? Jetzt könnte ich nicht einen einzigen. Ja, aber ich möchte mein Dings gern bumsen. Da, guck mal. 61 Schaden. Ich brauche jetzt erstmal ein Versuchskaninchen. Ah, da steht noch einer. Ja, das ist schon eigentlich eine Waffe, die ich gerne. Da finde ich die langsame Waffe geil, weil sie so reinfetzt. 2 Schläge und schon kaputt. Und sie spicken so schön weg. Ja. Ein Schlag ist schon kaputt. Ich glaube, die Waffe, die ich da habe, habe ich sie, glaub, sogar ein bisschen, naja, verbessert. Nicht, aber ich glaube, ein Perk. Habe ich da jetzt schon einen Perk drauf? Nein, doch nicht. Ich mal kurz kontrollieren. Könnt ihr Schleuder drauf machen? Ja, und das nicht schon gemacht. Ich habe gemeint, ich habe irgendwo das drauf. Oh. Ah, da habe ich Ach, das. Arzt geht raus aus dem Menü, es geht die Jagd. Ja. Die Jagd ins UV-Licht. Kommt uns jagen. Kann man da eigentlich nicht noch so ein paar Erfahrungspunkte sammeln? Ich glaube nicht. Ich denke, ja, da hat den E-Stab oder? Okay, es gibt keine Erfahrungspunkte an sich, aber. Was? Oh. Könnte jetzt schon wieder. Vielleicht die Brötchen jetzt ob du auch irgendwie. Naja. Die schnetzlich alles nieder. Asporphin. Ja, da habe ich auch ein bisschen eingesammelt. Naja, gut, gehen wir rein und dann beenden wir diese Runde für heute. Nein, zu Sophie. Was denn? Befummelt da was man mehr oder? Jetzt. Warte mal. Ja, Gegenseitig befummelt oder was? Ja, aha. So, ich gehe hier raus. Ich bin ganz tief in dir drin. Mhm. Viel Spaß. Ich gehe hier raus und sage danke fürs Dabeisein. Dying Light 2. Bis zum nächsten Mal. Ciao, Paui. Ja, Fatzki, Latzki und Tschüssikowski.